Also neue Freunde. Ja, mein Name ist Shaboni, also ich bin Lehrerin, ja, ich unterrichte Deutsch in Bangalore, momentan in 2 Instituten. Also einer ist also das Mercedes-Benz und die andere ist Deutsche Bahn. Und ja, die sind meine 2 Stellen, dass ich dort arbeite und es macht mir mega Spaß, mit Deutschen zu reden und ja, einfach bin ich ein Enthusiast für die Sprache. Sehr schon. Ja. Also sehr gut. Also wir haben Sie dann hier heute gebracht, irgendwie geschafft. Ja. Ich habe das geschafft. Das ist wirklich selfish gewesen, Okay. dass ich hier kommen wollte. Also die viele Leute hier. Und ich mag Ihre Themen eigentlich. Die Themen, die immer posten, die sind eigentlich sehr, sehr schön Danke. und interessant. Und da wollte ich immer teilnehmen. Sehr schön. Aber ja, gab es keine Zeit, aber heute ist freier Tag. Ja, wunderbar, wunderbar. Also Ja. wir versuchen immer, manchmal nehmen wir aktuelle Themen, manchmal nehmen wir, also man sollte darüber sprechen können. Und viele haben dann Interesse, wenn wir diese aktuelle Themen haben. Und die Menschen aus ganz Indien machen mit, das ist wirklich so schön. Ja. Ich Ja, bin wirklich, auch ja. dann, Finde ja, ich auch, ja. genau. Also Freunde, wie Sie wissen, heute sprechen wir über diese Reformen, also Farmreformen. Was denken Sie? Was ist das? Also es ist vielleicht auch möglich, dass viele haben nur dann gelesen, als man das als Thema gesehen hat. Normalerweise solche Themen sind uns unwichtig. Wir denken, ja, okay, etwas läuft, aber ich habe nichts zu tun. Ich bin kein Bauern und dann ich denke auch nicht daran viel. Normalerweise wir sind so beschäftigt mit unseren Aufgaben, Tätigkeiten. Aber wer will damit beginnen? Gaurav, hast du schon gelesen? Nein, Herr, wie immer, ich lese nicht so viel und ich spreche immer spontan, weil in Prüfung haben wir auch keine Wahl oder wir haben nicht so viel Zeit darüber nachzudenken. Und deswegen spreche ich immer spontan. Das ist ja toll, aber was wissen Sie davon? Was ist eigentlich? Wie jeder Mensch hat 2 Seiten. Dieses Gesetz hat auch 2 Seiten, zum Beispiel. Es kann einige Bauern kann es helfen, kann diesem Gesetz helfen, aber mit alle geht das auch mit diesem Gesetz, dass einige klugere Menschen will es nutzen wie ein Verbrecher und einige wollen etwas mit diesem Gesetz schaden. Könnten Sie bitte kurz, Entschuldigung, könnten Sie bitte kurz beschreiben, was ist eigentlich Gesetz? Damit die anderen auch das mal hören und dann demgemäß auch reagieren können. Es könnte sein, einige haben gar keine Idee, worum wir sprechen. Also, es wäre sehr nett, wenn Sie das auch erklären könnten, bitte. Dieses Gesetz ist so weit, aber einige Stichpunkte kann ich sagen. Zum Beispiel jetzt können die Bauern ihre Produce oder was sie auf dem Land hat, können sie es in dem ganzen Indien verkaufen und sie sollen nicht auf eine Person warten, dass ja, wenn er nicht da ist, was soll ich machen und wo soll ich alles ich hergestellt habe, woher soll ich es verkaufen? Und es ist ganz okay, vielleicht, aber wir sind nicht jetzt bereit. Wir haben nicht so viele digitale Medien in Indien, mit dem diese Bauer alles verkaufen können. Und deswegen haben wir dieses Problem. Und auch es gibt Gesetz für eine Contract Farming. Und damit können diese Firmen oder Fabriken einen Vertrag mit Bauern haben, dass was sie schon herstellen werden, will von diesen Firmen
gekauft werden. Aber da liegt den Grund des Problems. Und wie stark die Bauern sind und was können sie damit machen und können sie mit diese Fabrikbesitzer werben oder sind sie so stark wie diese Fabrikbesitzer oder nicht? Kommt in Frage jetzt. Alles klar. Also bis jetzt war es so, dass diese Bauern konnten nur in lokale Mandis das verkaufen. Ja, aber jetzt nach diesen Reformen, sie können überall. Also früher durften sie nicht. Jetzt haben sie dann mehrere Alternativen. Sie können einfach zum Beispiel jemand in Karnataka, ein Bauer, er produziert etwas und dann kann er jetzt auch nach Jaipur was bringen. Ich habe das auch oft gesehen, Tomaten hier in Pune oder irgendwo in Indien, die Tomaten kosten 40 Rupien und sie kosten vielleicht hier in Jaipur 10 Rupien oder umgekehrt. Aber weil diese Bauern da gewachsen haben, dann müssen sie per Kilo 10 Rupien verkaufen. Sie hatten keine Chance früher. Aber jetzt nach diesen Reformen, sie können einfach vielleicht das direkt dorthin gehen. Und dann kostet das vielleicht 10 plus 5. Transport, mit Transport kostet dann das 15 und dann können sie auch benefitieren. Was gibt es dann Problemen? Gaurav, könntest du bitte sagen oder noch jemand? Was sollte dann Problem sein? Sie haben gesagt, vielleicht die Bauern sind nicht reif genug, oder? Was haben Sie gesagt? Ich habe vielleicht was verpasst. Okay. Oder noch jemand? Was verstehen Sie davon, bitte? Die Regierung sagt, dass jetzt haben diese Bauern Möglichkeiten. Jetzt können sie ihre Produkte an unterschiedlichen Orten. Sie haben jetzt mehrere Plattforms. Da können Sie das einfach verkaufen. Ja, kann ich meine Meinung äußern? Ja, gerne bitte. Ja. Ja, hallo zusammen. Ja, Landwirtschaftsreformgesetz 2020 ist ein besonderes und schwieriges Thema, weil Sie ohne Lesen das nicht spontan sprechen können. Ja, Landwirtschaftsreformgesetz wird von Indienregierung am Ende des 2020 verlängert, ja, veröffentlicht. Ja, zuerst will ich sagen, dass die Bauernwirtschaft das Land sind. Ohne Bauern können wir unsere Zukunft nicht sehen. Das sind notwendig, wir unsere Körper teilen. So, es gibt 3 Regeln oder 3 Gesetze wird veröffentlicht. Ja, ein Land, ein Markt. In diesem Gesetz können alle Bauern ja, ihre Ernte oder ihre Produkte irgendwo verkaufen. Früher gab es ein Gesetz, dass die Bauern nur in AP, MCS Firmen oder ihre Ernte verkaufen. Mit diesem Gesetz können wir sagen, dass Einkommen von Bauern wirklich verdoppeln. Ja, das fand ich wirklich wunderbar. Ja, und wir können auch sehen, dass mit diesem Gesetz irgendwo in Indien Bauern ihre Produkte verkaufen. So, und zweite ist Gesetze von Vertragen. In diesem Gesetz können die Bauern früher Verträge mit den Firmen, Geschäftsmann und so weiter machen. Mit diesem Gesetz können wir sagen, dass die Bauern früher Verträge mit Firmen und Preisangebote früher machen. So, ich finde, dass auch diese Gesetze machen die Bauern froh, weil die Regierung die Bauern von der Pandemie und anderen Marktkatastrophen unterstützt. Und dritte ist Verweigern essential Konsumwaren. Ja, Verweigern essential Konsumwaren ist auch eine gute Gesetze, weil mit diesem Gesetz usen Früchte, Saat, Zwiebel und Kartoffeln entfernt von essentiellen Konsumwaren wird.
wir können auch das verstehen, dass diese Konsum wäre nicht mehr essentielle nicht sind. So mit diesem Gesicht, ja, will die Indian Regelung schwarze Market Kapital, ja, verkaufen. Ja, danke schön, das wäre von meiner Seite. Was ist gelernt von dieser Geschichte? Ich muss hier Sehr schön. eine wichtige Frage eingeben oder ich muss eine wichtige Frage stellen. Gerne bitte. Zum Beispiel die Leute, die auf Land wohnen. Wir haben unsere eigene Meinung und wir haben ja, es ist gut, es ist nicht gut. Aber wirklich können die Bauern diese Produkte von einem Bauer von Karnataka, kann diese Produkte Jaipur schicken? Ist das wirklich möglich? Zum Beispiel eine Bauer, eine Apfel in Jammu Kashmir hat, kann das zu einem Leute oder einem Fabriken in Tamil Nadu schicken und wird das nicht will das Produkte oder werden diese Produkte nicht kaputt bis diese Zeit? Also, früher hatte ich, Ich bin der ja, gerne, ich würde darüber was sagen. Also, früher hatte ich auch gedacht, vielleicht wäre das nicht möglich. Aber heutzutage kann man das schon machen. Also, wenn nicht ein Bauer, dann zwei Bauer können das zusammen. Und das ist meiner Meinung nach nicht ein großes Problem. Zum Beispiel ein Bauer hat 50 Bori, also Säcke von Körnen. Und der zweite hat auch 50. Und es gibt noch zwei, also in der Nachbarschaft. Diese alle 4 oder 5 zusammen können das also transportieren. Und heutzutage gibt es so viele Apps und kann man ja Geschäft online auch machen. Aber meine Frage ist anders, Herr. Meine Frage ist nicht, Sie können das oder nicht. Sie können das transportieren. Dann, Aber will es nützlich sein, bis es dieses Zweck erreicht hat? also nochmals bitte, vielleicht habe ich dann die Frage verpasst. Noch einmal bitte Ihre Frage. Wäre das möglich? Sie Ja. die essbare Produkte schicken. Die Produkte vielleicht wird nicht essbar, bis es diese Teil erreicht hat. Also meinen Sie diese Produkte zum Beispiel, diese Früchte oder Gemüse? Genau. Also natürlich, das geht nicht. Aber diese Körnen können Sie, Lebensmittelkörnen können Sie transportieren. Also früher habe ich gedacht, dass vielleicht wir denken, dass diese Bauer sind nicht intelligent, aber sie sind wirklich super intelligent. Viele. Sie sind nicht dumm. Sie wissen, wohin sie sollten. Wir brauchen keine Gesetz dafür. Sie haben das schon. Diese Bauern haben schon diese Produkte in eine andere Stadt und eine andere. Wie könnten wir ansonsten Basmati Reis essen? Das ist wegen dieser Handeln. Und wir ich erinnere mich an der 1990-jährigen Jahren und wo viele Bauern von Punjab kamen zu Jaipur ihre Produkte zu verkaufen. Aber dann halten wir keine solche Gesetze. Brauchen wir solche Gesetze nicht? Diese Gesetze sind nur dumme Gesetze. Also Sie meinen, dass nichts has geändert? Ja. Nein, eigentlich, das ist nicht so, Gaurav. Früher war das anders eigentlich. Früher mussten Sie dann extra Steuer bezahlen. Das brauchen Sie jetzt nicht mehr. Und diese Gemüse wurden auch verkauft. Aber die Gemüse kann man natürlich nicht also lange haltbar haben. Sie bleiben kaputt, wenn man also 100 Kilometer schickt. Dann wird das schon unterwegs. Und was über diese Umweltimpact?
Umwelt ist ja, also das heißt, diese Umwelt, die alle wir sollten über Umwelt viel Sorgen machen, wenn es um die Bauern geht. Aber ansonsten ist das alles egal. Wenn die andere Service und andere Produkte werden verkauft. Nein, ich sage immer, auch für die Gespräche im Büro sage ich, die Impact für das Reisen ist nicht gut. Wir Natürlich. können durch Technologie alles machen. Zum Beispiel, wir könnten eine Fabrik bauen oder eine Werk bauen, wo die Leute von diesen Dörfern ihre Produkte sammeln können und wenn nur etwas austauschen müssen werden, dann müssen wir, die Regierung muss alles austauschen. Es soll nicht sein, dass die Bauer soll verantwortlich sein, es zu machen. Das ist, was ich meine. Also Sie meinen, dass Regierung sollte von Bauern kaufen und dann alles sollte oder durch Regierung gemacht werden? Ja, die Regierung soll eine kleine Werke bauen, in dem die Bauer ihre Herstellung oder Produkt verkaufen sollen. Und dann, wenn diese Regierung Werke holen, nur dann sie sollen es austauschen. Wir sollen die Transportkosten auch abnehmen. Und damit können wir auch unsere Umwelt schützen. Es gibt schon sowas. Wie es in der Börse passiert ist. Also es gibt schon sowas, MSP oder vielleicht sowas sagt man. Also die Regierung kauft und dann ist das aber immer Problematik. Es gibt immer diese Vermittler, RTAs inzwischen. Also Ich meine, mit diesem Gesetz können wir können es zusammenbinden. So dass wir sollen, die Bauern können einen höheren Preis haben und die Bauern sollen auch das nicht transportieren. Und damit können wir die Umwelt schützen. okay, also Sie denken, es gibt noch andere Möglichkeiten. Ja, es sollen wir verbessern, unsere Umwelt zu schützen und auch die Bauern zu schützen. Aber warum machen wir das nicht? Leider, diese Bauern sind immer noch behinderte Menschen, könnte man sagen. Sie arbeiten hart und dann verdienen so wenig. Nein, ich meine, das passiert schon in die Börse. Zum Beispiel, früher hätten wir die Aktien, sollen wir zu der Käufer schicken und das bedeutet, wir nehmen 7 oder 8 Tage dafür. Aber mit DMAT nur sollen wir das Digitales machen und das ist Digitales gemacht. Das sollen wir hier auch machen. Okay, ja, noch jemand? Dann habe ich noch eine Frage, aber ich will hören, wenn noch jemand dazu was sagen hat, bitte. Sie haben... Kann ich sprechen? Ja, bitte, gerne. Ja. Heute spreche ich über Landwirtschaftsreformgesetz. Ich finde dieses Thema sehr wichtig zu diskutieren. Immer wir sprechen, Jai Jawan, Jai Kisan, aber die Regierung kümmern sich nicht der Bauern. Bevor das Gesetz kam, konnten die Bauern ihre Ernten im Markt mit Minimum Support Price oder MSP verkaufen. Aber nachdem das Gesetz verabschiedet war, konnten sie nicht ihre Ernten im Markt mit MSP verkaufen. Und die Indian Regierung kommerzialisiert der Landwirtschaft. Also es ist nicht gut für die Bauern, weil der Bauer nicht mit großen Firmen austeilen wird. Und sie umwandeln die Sklaven von der großen Firmen und sie mussten in der Armut leben, sodass viele Bauern gegen die Regierung schlagen, zum Beispiel die Bauern von Rajasthan, Punjab und Haryana. Also ich finde, dass dieses Gesetz nicht von den Bauern das Einkommen verdoppeln wird. So, Indian Regierung sollten dieses Gesetz zurückkehren. Ja, das ist alles.
Alles klar, sehr gut, sehr schön. Ja, wir denken schon viel daran und vielleicht wurde das von Gaurav gesagt, dass die Bauern sollten Garantie haben. Also sie sollten zu vielleicht Regierung verkaufen können. Ja, aber warum sollten die Bauern Garantie haben? Das verstehe ich auch nicht. Warum sollte Regierung sie schützen? Als Geschäftsmann, ich gebe viel Geld aus und dann gibt es auch Risiko und manchmal verdiene ich und manchmal geht alles ja schief und ich bin bankrott. Warum sollte die Regierung auch die Bauern schützen? Da gibt es auch Risiko, das verstehe ich, aber das ist wie eine Börse. Der Bauer gibt vielleicht 3.000 oder 5.000 Rupien für Samen und dann nach 6 Monaten oder nach einem Jahr von diesen 3.000 oder 5.000 kann er 100.000 verdienen oder 500.000 verdienen. Er gibt ja Mühe, aber wir als Geschäftsmänner, wir geben auch Mühe. Warum bekommen wir keine Garantie von der Regierung? Warum keine Schutz? Aber für Bauern schon. Das verstehe ich nicht. Risiko haben alle. Bauern, also das ist auch ein Geschäft. Warum sollte, also die Regierung muss das versichern oder so bla bla, habe ich immer gehört. Und wegen das sind diese Bauern bis heute behinderte Menschen. Sie machen nicht vielleicht viel. Frau Sharma will was sagen. Ja, bitte. Ja, hallo. Sprechen wir heute über dieses Gesetz. Die haben die Regierung hier von der Regierung bekommen. Und Sie haben richtig gesagt, dass die alle haben Risikos. Die alle Geschäftsmänner haben verschiedene typische Risikos. Die Bauern haben Risikos wegen Umwelt. Ja, Wichtigkeit ist das Umwelt. Wenn es viel regnet oder wenn es unzeitlich regnet oder andere Risikos, sie wissen das schon. Wir wissen das schon, dass sie haben diese Risikos, die können sie nicht kontrollieren. Und diese sind nicht kontrolliert werden. Und wegen dieser Wichtigkeit, dass die Bauern für uns die Ernte bauen und die Ernte sind wie ein essentieller Lebensmittel genannt. Und ohne diese Lebensmittel können wir nicht weitergehen oder wir können nicht unser Leben vorstellen. Und deswegen Regierung Regierung sollte die Unterstützung für diese Bauern was sagt man, festweise das handeln. Und das ist eigentlich ein Grund, der wichtigste Grund, dass die Bauern sollte unterstützen von der Regierung. Aber nach diesem Gesetz haben die Bauern jetzt eine Wahl oder das ist notwendig, dass sie sollten ihre Ernte zu privaten Firmen verkaufen oder sie haben eine Wahl, dass sie können zur Regierung auch das verkaufen. Das weiß ich nicht. Was ist das eigentlich das Wahrheit? Okay, klar. Ich denke, nach diesen Reformen muss nach einiger Zeit vielleicht die Regierung auch nicht diese MSP, also Regeln haben oder dann diese Unternehmen machen schon. Sie arbeiten dann Hand in Hand mit Bauern. Sowieso diese Bauern verdienen nicht viel Geld. Aber jetzt nach diesen Gesetzen gibt es eine Chance.
Einige Freunde von mir haben mir gesagt, dass nein, es gibt keine Chance, diese Unternehmen kommen im Spiel und dann nur sie verdienen. Das wurde auch nur für diese Unternehmen, für sie wurde das gemacht. Sie benefitieren nur, aber die Bauern benefitieren immer noch nicht, seit Jahren. Aber wenn diese Unternehmen inzwischen im Spiel kommen, dann können wir das vielleicht merken. Da wird dann viel Geld investiert, da kommt dann auch Technologie moderner, also moderne Technologie kommt auch dann. Diese Investment in Agroökonomie, Agrarsysteem, hier wird dann viel investiert und dann können sie vielleicht besser mehr verdienen, als sie bisher verdient haben. Ich denke, das sollte positiv sein. Ja, und wenn ich zum Beispiel, ich wollte meine Ernte zu einer privaten Firma verkaufen oder private Personen verkaufen. Und das ist ja mein privates Einkommen. Das Regierung kommt inzwischen nicht. Ja? Und dann sollte ich alle Risikos auch selbst das behandeln. Ne? Das ist ja klar. Das ist fair. Natürlich. Ja. Das ist fair. Das ist kein Problem. Wenn diese Landwirtschaft also sich komplett verändert, dann wird vielleicht, das ist auch eigentlich diese Ansicht von Regierung, dann diese Einkommen verdoppelt sich bis also vielleicht 2024 oder sowas. In den nächsten 5 Jahren wird das verdoppeln. Ja, diese Unternehmen also kommen direkt hier. Dann vielleicht diese Preishaltung wird verbessert. Sie bekommen extra. Viel heute ist eigentlich Arbeiten auf dem Dorf nicht interessant. Mein Großvater war Bauer. Mein Vater war nicht Bauer, also Semi-Bauer kann man sagen. Er hat auch da gearbeitet und er hatte auch eigenen Job. Jetzt will ich wieder etwas im Feld arbeiten. Und ich denke, das wäre interessant, wenn ich solche Optionen habe. Hallo? Ja, bitte. Ja. Einige andere Punkte sind hier hinzufügen. Und Bitte. wie denken wir, dass die Bauern haben jetzt eine Wahl, dass sie können für private Personen ihre Ernte verkaufen. Dann gibt es ja eine Situation wie geöffneter Markt, ja, und das ist ja sehr gesundlich für die Gesellschaft oder ja, wie denken wir ökonomische Weise. Das ist ja gesund gesehen und sehr gesundlich gesehen. Und sie können nach ihren Wünschen ihre Einkommen ja jetzt bekommen und fest dafür sich entscheiden, dass wie können diese Ernte, wo haben sie die Hauptpreise oder wieso? Sie können zu anderen Städten auch das verkaufen, das ist auch möglich? Natürlich, das ist möglich. Okay. Und ich denke, in meisten Städten gibt es kein Problem, nur in einigen Städten denken diese Bauern, sie halten das für negativ. Und ich befürchte, dass diese Bauern haben kein Problem, aber sie werden nur negativ motiviert. Weil Modi-Regierung das gesagt hat, dann wir sollten irgendwie auf die Straße kommen und dann vielleicht diese Artias haben ein Problem. Sie denken, dass wir verlieren unsere 2,5%, also Provision oder Zinsen, das geht weg jetzt. Und in meisten Fällen, was war eigentlich bis jetzt? Ich habe auch also mit einigen Bauern gesprochen in meiner Familie.
Sie haben gesagt, dass bis jetzt haben wir nie von diesen Mandis, von MSP benefitiert, nie direkt diese Artias oder andere Geschäftsmänner. Sie kaufen einfach von ihnen und sie nehmen die Karten von diesen Bauern bei sich und bezahlen also 100 Rupien pro Bori oder pro Sack einfach. Sie kaufen nicht diese Lebensmittel von Bauern. Sie bezahlen nur einfach so 100 Rupien pro Bori. Das kommt nicht eigentlich in Frage. Sie machen ihr Geschäft automatisch. Und was die Regierung bezahlt und die Bauern sollten benefitieren, das kommt nur zu diesen Artias oder diese Geschäftsmänner. Das hat nicht richtig funktioniert, nie richtig funktioniert. Und jetzt diese Artias haben diese Angst. Und Regierung hat das auch nicht gesagt, dass diese also Kürne Mandis, APMC, also sie funktionieren auch weiter. Aber das Problem ist, sie müssen jetzt mit diesen alternativen Plattformen konkurrieren. Sie müssen konkurrieren, weil die Bauern jetzt Optionen haben. Sie können auch also irgendwohin verkaufen. Dann müssen sie extra bezahlen. Nur dann kommt der Bauer zu ihnen. Ja. Obwohl ich so viel darüber gesprochen habe, aber vielleicht es gibt mehrere Aspekte von diesem Thema, Bitte sagen die Sie. wir nie gedacht haben und nie darüber gesprochen haben. Zum Beispiel brauchen die Leute diese Erträge für Essen. Zuerst zu essen und dann etwas zu herstellen. Zum Beispiel, zuerst brauche ich Tomaten zu essen, Kartoffeln zu essen. Und dann kann die Firmen damit etwas herstellen oder produzieren. Zum Beispiel, sie können Saft produzieren, aber wenn ich nicht genug zu essen habe, dann soll diese Firmen oder Industrie in Frage kommen? Nein, die Antwort ist nein. Zuerst muss der Bau erfüllt werden, dann die Fabriken. Aber damit haben wir diese Fragen nicht gegenüberstanden. Die Problem mit, ich mag Modi, ich finde ihn gut, aber ihr Problem ist, dass niemanden hören wollen. Und die richtige Frage würde er auch vermeiden. Zum Beispiel die Erträge von Bauerwirtschaft ist zuerst die Bau zu erfüllen, dann die Fabriken zu geben. Aber was will passieren, wenn die Fabriken wollen alle diese Erträge höhere Preis einkaufen und es gibt nicht genug zu essen? Was wird dann passieren? Und einige Dinge, zum Beispiel Bauern herstellen, soll immer von Regierung kontrolliert werden. Das soll nicht in privaten Händen gegeben werden. Ansonsten wird es wie vor 1947. Es war auch von Großbritannien getan, dass sie haben alles eingekauft und die gleiche haben sie höhere Preis zu Indien verkauft. Diese Aspekte soll ich hier einbringen. Also Sie denken, dass wenn das von diesen großen Firmen hergestellt wird, dann müssen diese Bauern alles verkaufen. Sind Sie, also... Nein, ich gebe ein Beispiel. Dass Bitte. Die Bauern haben, zum Beispiel bis jetzt, hat die Bauer Kartoffeln 5 Rupien pro Kilo verkauft. Und diese Firmen sind bereit, dafür 7 Rupien zu geben. Okay. Und natürlich wird die Bauern es in 7 Rupien kaufen. Aber vielleicht Walmart hat das eingekauft und verkauft es in USA. Aber die Leute in Indien sind hungrig und die Leute in den USA kann es mit 7 Rupien haben. Dann, was wird hier passieren?
In diesem Fall, also Gaurav, meiner Meinung nach, was ich verstanden habe, in diesem Fall, also diese Bauern arbeiten immer noch weiter. Das bedeutet nicht, wer arbeitet in Feldern? Natürlich, die Bauern arbeiten da. Das bedeutet nicht auch also die Firma nimmt das Landstück und dann bringt diese Arbeitskräfte von USA oder Britannien. Natürlich nicht. Also diese Bauern werden auch weiterhin da arbeiten. Und man ist so intelligent natürlich, dass zuerst man hat für sich und nur dann verkauft man das Übrige. Für Herstellung, nicht das Land. Zum Beispiel, was ich meine, bis jetzt können die Bauern es für 5 Rupien verkaufen. Und es gibt jetzt Möglichkeiten, die können es für 10 Rupien die gleiche herstellen. Oder Erträge können sie für 10 Rupien verkaufen. Das wird sie natürlich. Aber was wird passieren, wenn diese Fabriken oder Firmen diese Herstellung, die von den Bauern eingekauft hat, nicht in Indien verkaufen wollen? Sie wollen es in ein anderes Land verkaufen. Es gibt eigentlich noch einige Aspekte, Freunde. Zum Beispiel, ja, also Frau Sharma, ich sage etwas und dann Sie sind dran, okay? Entschuldigung. Es gibt auch einige Aspekte, zum Beispiel jetzt wächst der Bauer Zitronen oder Orangen, okay? Und dann, weil man das nicht bei sich lange halten kann, dann müssen Sie vielleicht 30 Rupien pro Kilo diese Zitronen verkaufen, zum Beispiel. Aber wenn es also Investment kommt, dann kann vielleicht dieser Bauer, er muss diese Zitronen nicht mehr verkaufen. Er kann vielleicht einige Maschinen da bringen und vielleicht Säfte. Er kann Saft produzieren und nach diesem Processing kann er vielleicht weiter überall in der Nachbarschaft oder in anderen Staaten vielleicht verkaufen. Diese Weise, also man verkauft vielleicht dann nicht Körner, direkt man verkauft dann Mehl. Das ist auch möglich. Das sollten wir auch sehen. Und das ist möglich, wenn wir Geld haben. Also गेहूं नहीं बेच के हो सकता है कोई मशीनीकरण कर दे पैसे से एंड वो आटा बेचें. Das ist auch möglich. Und dann denkt man ein bisschen kreativ, wenn man Geld hat, wenn man diese Technologie hat, dann könnte man vielleicht. Ja, Frau Sharma, das war ja von mir. Frau Sharma, sind Sie da? Ja, bitte, danke. Ja. Ja, Sie haben ganz richtig gesagt, dass wie eine Technologie gesagt und wir können nach unserer Nachfrage dieser Technologie verändern. Jetzt die Leute brauchen diese Flour, also ja, Atta, ja, und das ist in die Firmen wie in einem Plant so vorbereitet und dann das ist möglich, dass wir können einfach das kaufen und ich wollte sagen, dass diese, wie Gaurav hat gesagt, über die Preise, wie kann man diese Herstellung zu anderen Personen oder andere Länder, wir kaufen diese Herstellung. Ja, wir können wegen dieser Sache, wie habe ich gelesen im ökonomisch als mein Subjekt, dass diese Sachen funktioniert wegen Nachfrage und Demand und Supply. Das ist notwendig. Eine Situation. Genau. Ja, und wenn wir haben große Nachfrage in unserem Land, dann warum sollte diese Verkäufer zu anderen Ländern das verkaufen? Wenn wir haben weniger Nachfrage hier, dann
kann ja denken, das Denken, dass jetzt kann ich das exportieren, ja? Und das ist ja, wenn wir haben genug Kaufer hier, Kaufmann oder genug Nachfrage von den Leuten von unserem Land, dann das ist nicht, ja, und dann kann das über einen weniger Preis auch exportieren. Ja, was sagt man? Ja, So, ja. Sie haben es ein bisschen recht verstanden. Meine Frage haben Sie recht verstanden. Ja, meine Frage war, diese Fabriken haben so große Kühlschranken, dass sie können alle diese herstellen für ein Jahr sammeln oder ansammeln. Und in den nächsten Jahr, wenn das Preis oder wenn Preis höher ist, können sie es verkaufen. Oder eine Person von Maharashtra will es alles einkaufen und dann will für einen Moment, auf einen Moment warten, wenn das Preis höher ist. Vielleicht diese Frage haben diese Modi-Regierung nicht verstanden. Aha, könnte sein. Vielleicht haben Sie recht. Das könnte auch alles richtig sein. Klar. Aber also die meisten kosten vielleicht 18 Rupien oder 20, ja, pro Kilo. Und wenn man Mehl verkauft, dann kostet das 25, also pro Kilo 5 oder 7 Rupien. So großer Unterschied gibt es da. Und wir kaufen einfach. Aber wenn wir das also garantiert in der Nähe so richtig bekommen, dann vielleicht benefitiert ja, der Bauer direkt. Das wollte ich nur sagen. Sie haben auch recht. Es gibt ja auch Risiko. Diese Unternehmen können vielleicht nur für ihre Profit machen. Aber dann irgendwie, wer unterstützt die Bauern? Das ist ja auch ein Problem. Die Unternehmen investieren nicht Geld, weil sie unsicher fühlen. Und die Bauern bleiben immer noch so, leider. Vielleicht, ja, wir müssen das richtig ein bisschen abwarten und sehen, wie das Spiel weitergeht. Wir wissen nicht, vielleicht hat Modi-Regierung das nicht verstanden, wie sie gesagt haben. Oder vielleicht können sie besser sehen, was wir sehen können. Das könnte auch sein. Meine Erfahrung mit Modi-Regierung im finanziellen Aspekt ist nicht so gut. Sie haben auch, ihre Wünsche sind gut. Sie haben Demonetization auch mit guten Gedanken geleitet, aber sie konnten alles nicht recht verstehen. Sie konnten das nicht richtig kontrollieren. Ihre Wünsche sind gut, aber ihre Methoden sind nicht gut. Aber man muss... Ihre Methoden sind nicht gut. Ja, vielleicht, ja, könnte das auch sein. Aber man muss handeln mit Positivität. Man muss handeln. Also in allen Sektoren muss etwas getan werden. Die anderen Optionen wurden ja vielleicht bis jetzt nicht funktioniert. Und das wird funktionieren oder nicht, das können wir auch momentan nicht sagen. Wir sind auch nicht also super visionär und wir können das alles auch nicht richtig jetzt sehen, aber man muss ja einfach warten. Gibt es auch noch Freunde, die also darüber was sagen wollen? Bitte sagen Sie etwas, wenn Sie was haben. Man sollte nicht fühlen, dass nur 2-3 Menschen sprechen mehr als wir. Alle haben hier Chance. Und ich muss immer wieder was sagen. Wenn ich sehe, okay, niemand spricht, dann muss ich ja natürlich weiter was sagen. Ansonsten, ja. Ansonsten wird eine Pause, ne? Shubham hat schon geschrieben, nein, das Thema ist für mich ganz neu. Also manchmal will ich eigentlich diese aktuellen Themen auch nehmen, damit also wir darüber lesen und uns informieren. Sie also schaffen eigentlich unsere Zukunft, na?
vielleicht gibt es eine andere Person in zu sprechen, ja? Ja, Shubham ist da. Jetzt, ja, Subham ist da. Ja, aber ich habe keine Ahnung über diese neue Gesetze. Ich lese die Nachrichten oder Zeitungen gar nicht. Deshalb habe ich keine Ahnung und will ich darüber nicht gut sprechen. Aber bist du jetzt ein bisschen neugierig? Hat das Gespräch also dich neugierig gemacht? Oh, ich muss auch etwas darüber lesen. Ich will... Ich habe verstanden, was war die Geschichte. Es bedeutet, ich habe kleine Ahnung oder kleine Idee gehabt von ihres Gespräch, aber nicht alles verstanden. Aber es klingt, dass es alles von Bauern und die Leute, die Bauern sind und die arbeiten sehr hartnäckig und es ist nur verstanden, dass die Bauern können jetzt ihre Produkte, ihre Ernte direkt in dem Markt verkaufen. Genau, eigentlich das Farmbill sieht vor den Landwirten also eine alternative Verkaufsmöglichkeiten, Plattformen zu bieten. Jetzt haben sie mehrere Plattforms oder sie können selbst entscheiden, wo sie das verkaufen. Ja, ich habe nur eine Frage. Ja, bitte. Bauern sind Bauern und sie arbeiten sehr hart in dem Land. Sie haben ganz Tag und Nacht, wir können auch sagen, rund um die Uhr, sie arbeiten in dem Land oder in dem Feld. Dann, wann sie in der Markt kommen, ihre Ernte zu verkaufen. Also eigentlich... Sie können nur ein Weg haben. Eigentlich... Ja, sie können nur arbeiten in dem Feld, das ist ganz okay und Ernte sie können bekommen. Aber wann sie die Bauern haben Zeit, die Ernte im Markt verkaufen. Die haben keine Zeit und das ist nicht gut. Man muss irgendein Broker, was Dalal oder was kann man sagen? Vermittler. Es soll immer irgendein Mann inzwischen sein, Makler sein, inzwischen etwas Wechselagent soll sein. Ohne das geht nicht oder das Preis oder Kost wird dann natürlich manchmal sehr hoch und manchmal sehr cheap. Ja, also es ist unbeholfener Programm. Alles, was ich gehört, das ist von Modi-Regierung. Sie hoffen und wünschen so hoch und gut, aber das im realistischen praktischen Leben, das geht nicht. Das ist wieder unbeholfener Programm. Das geht nicht. Es soll immer irgendein Makler inzwischen den Kunden und Bauern sein. Bauer kann direkt seine Produkte, seine Ernte nicht in dem Markt kaufen. Es ist wieder, er ist ein Bauer, nicht er ist ein Verkäufer. Okay, also erstens würde ich sagen, dass Sie haben gesagt, diese Bauern haben keine Zeit. Sie arbeiten Nacht und Tag so hart. Das ist eigentlich nicht so. Also ich komme auch von einer Bauernfamilie. Sie arbeiten natürlich hart, also das ist richtig, aber das bedeutet nicht, dass sie arbeiten und haben keine Zeit. Sie arbeiten schon gut, aber sie haben dann mehr Zeit als wir, ehrlich gesagt. Und sie wissen auch, wie das verkauft wird. Sie haben genug Zeit. Und wenn man im Feld arbeitet, da eigentlich arbeitet die ganze Familie. Und wenn eine Person von der Familie irgendwann verkaufen geht, also geht zum Markt, das bedeutet nicht, dass wer macht das jetzt weiter da im Feld. Natürlich, alles wird geschafft. Sie haben genug Zeit. Vielleicht Geld hatten sie bis jetzt nicht genug und jetzt diese
diese Bauer können jetzt besser in ganz Indien verkaufen, weil die Kinder von diesen Bauern sind jetzt Ingenieure. Die Kinder von diesen Bauern sind jetzt Geschäftsmänner, also kleine Geschäftsmänner, könnte man sagen, Unternehmer. Oder sie sind jetzt auch Deutschlehrer. Ja, sie verstehen jetzt den Markt. Ja, Bauern, Sie haben recht, dass Bauern können Kinder jetzt Ingenieur oder Arzt oder Lehrer geworden. Ja, aber sie machen ihre Kinder, Bauernkinder machen wieder keine Feldarbeit. Aber wieder, es ist ihre Wahl. Aber die Bauern haben die Marktkenntnisse gar nicht, wirklich gesagt. In wirklich sagen, Bauern haben die Marktkenntnisse gar nicht. Sie nur arbeiten in dem Feld und wenn sie gesagt haben, dass sie können ihre Ernte oder Produkte hergestellt in dem Markt verkaufen. Nein, Das könnte, das, Familie arbeitet und ihre eine Person von Familie die Produkte in dem Markt verkaufen. Das wieder geht nicht. das könnte, ja, das könnte auch richtig sein, teilweise, was du gesagt hast. Aber wenn neue Gesetz da im Spiel kommt, dann werden sie sich gut informieren. Jetzt haben sie Internet auch im Dorf, okay? Und wenn sie Möglichkeiten haben, dann werden sie recherchieren. Ja, wenn sie also keine Unterstützung haben, dann automatisch werden sie klug. Wenn sie noch nicht gewesen sind, dann werden sie. Wenn jemand immer unterstützt, dann wird das Kind ja lahm. Aber wenn das Kind weiß, dass jetzt habe ich Möglichkeiten, ich bin schuld daran oder ich bin verantwortlich dafür, dann versucht man diese neuen Optionen auch, meiner Meinung nach. Ja. Ja, Internet haben wir seit 15 Jahren, haben wir schon. Aber trotz, es gibt viele Bauern, die wussten oder wissen gar nicht, was ist ein Internet ist. Alle haben nicht Smartphone doch. Es gibt ein Kisan Customer Care, Kisan Customer. Doch viele Bauern wissen darüber gar nicht. Sie haben keine Ahnung, was ist ein Kisan Customer Care Number von Regierung. Diese sie haben nicht und wir sagen, dass sie können Internet benutzen. Nein, würde das nicht passieren. Okay. Dafür braucht man viele Zeit und dafür braucht man viele gute Ausbildung. Aha, okay, so denken Sie. Okay, ja, Frau Sharma. Kanish, oder Kanishk willst etwas sagen? Ja, Kanishk, bitte schon. Ja, ich möchte nur hören, weil ich nicht so viele Ahnung daran habe. So deswegen ja, höre ich nur heute. Und Sie haben alles richtigerweise zu mir erklärt. Ja, ich höre die Gespräche seit Anfang und ich habe alles gut mitbekommen. Aha, sehr gut. Sie haben alles gut mitbekommen. Okay, freut uns. Kann ich hier, ja, das kann ich, jetzt kann ich hier etwas hinzufügen. Bitte. Bitte? Ja. Gerne. Und ja, habe ich das gelernt, dass ja in einiger Zeit, wenn habe ich DD1 gesehen und diese Programme von Krishi Darshan habe ich schon gesehen. Und wie Shubham hat gesagt, dass die Bauern haben keine Kenntnisse oder sie bewussten sich nicht genug wegen dieser neuen Regeln oder wegen dieser, wie kann man ihre Ernte kaufen oder in welchem Preis können sie deswegen haben wir dieses Programm wie Krishi Darshan von der Regierung geschaut. Ja, damals, so erinnere ich. Und das ist auch möglich, dass die kleinen Bauern können heute auch nicht diese neue Gesetz nicht richtig verstehen. Deshalb brauchen sie einige Wege, zum Beispiel eine Person von ihrem Dorf, der können
eigentlich das neue Regeln Ihnen erklären, richtig erklären. Damit können Sie die Benefit oder davon können Sie benefitieren. Das ist ja. Und diese Regierung hat momentan noch nicht gesagt, dass diese MSP also funktioniert nicht mehr. Eigentlich MSP ist ja inzwischen eine Organisation, wenn ein Bauer etwas produziert hat und nichts verkaufen kann, dann bekommen sie Minimalgarantie. Zum Beispiel diese MSP kauft das und bezahlt dafür. Okay? Nicht also viel, aber dann Minimalgarantie. Also Regierung entscheidet, wie viel sollte bezahlt werden, wofür, also was. Und dann jetzt Regierung hat darüber nicht viel gesagt. Das muss man auch beobachten, richtig. Vielleicht sie denken, wir sehen, wie der Mandikauf jetzt mit alternative Plattformen also koexistieren wird. Sie wollen das vielleicht alles einfach einsehen. Wenn das vielleicht nicht richtig funktioniert, dann denken Sie darüber. Vielleicht geht das weg oder vielleicht kann man neue Gesetze bringen. Also immer noch, Garantie gibt es da, Minimalsicherheit gibt es da, aber ich sehe das vor, dass nach einiger Zeit vielleicht gibt es dann MSP auch nicht mehr. Die Regierung hat gesagt, das bleibt da, aber wir werden mal sehen, wie das weitergeht. Okay, vielen lieben Dank, Freunde. Sie haben ja alles zugehört und viel gesagt. Wir haben auch ein aktuelles Thema auch also richtig genossen. Vielleicht es gibt noch einige Aspekte, die wir nicht sehen können. Oder wir sind nicht richtig Bauer und dann verstehen wir diese Probleme vielleicht auch nicht. Oder vielleicht diese Bauern sind nicht intelligent genug. Oder sie sind... Also es gibt viele Fragen. Das versteht man nur, wenn man im Spiel da ist. Aber wir hoffen nur einfach, dass diese landwirtschaftliche Felden werden auch dann benefitiert. So Gesetzentwurf macht vielleicht diese wesentlichen Waren oder Produkte profitabel. Das können wir nur hoffen. Und Proteste gibt es immer für alles. Egal was sie machen werden, es gibt immer einige Menschen, die sagen, dass nein, wir akzeptieren das nicht. Die Menschen werden also einige Menschen immer da sein. Wir sollten sie auch vielleicht zuhören, aber nicht immer wegen diesen Menschen alles aufhören. Vielen lieben Dank, das war alles für heute. Wir werden morgen wieder treffen. Dankeschön, Freunde. Auf Wiederhören. Tschüss. Und Dankeschön. Bitte schön. Tschüss.